Ich bin tot. Nein! Ja. Hey, das ist so ein Lärm, ey. Hey. Also, sind wir jetzt in der Aufnahme? Ja, ich kann schon mal laufen. Also, alle hören jetzt. Erstens. Your mission is find all required blocks. All of required. Zweitens. Also, you alle can't drop finden. Required blocks. Kannst Steht du bei nicht euch etwas selber machen. anderes? Mir steht "You can't required". Hä? Hä? Steht bei euch Can't Das hab ich craft ja, das hab ich required Aha. blocks. Alles gut. Oder? Mir steht "You can can't required". Ja, was habe ich denn gelesen? Die Can't Guido hat craft required steht bei mir. Eben, es steht Ja, mir you irgendetwas can't anderes. Craft required, stimmt. Ja, bei mir Blocks. steht nichts. Your mission is to find all of required blocks. Ja, bevor You der can't Puzzle- craft required Ja, das ist blocks. wirklich cool. You can Aber find Lukas sind only ein bisschen behindert. ores only in the suspended blocks. Keine Ahnung, Okay. was das sein soll. Was der Irgendwie- Rocco ist? Der Rocco ist der Iron Man. Das bin ich. Ah, Iron Man. was? Schon? Ja, voll. Hat Hallo! Mitte Easy. Okay. Hoi okay. Bruno! Hallo! Ich hab gedruckt. Eins. Man kann ihn gar nicht mehr drücken, weißt du? Man muss mal mit Rechtsklick-Knopf drücken, habt ihr das gewusst? Ihr druckt, ihr druckt, ihr druckt. Ah, Ich wollte auch noch super. drücken, ich wollte auch noch drücken. Und Hallo, jetzt? ihr Ich glaube, druckt. es funktioniert Ich würde nicht. sagen, Haben wir machen wir andere Map. Command. Warte, haben wir Command-Blocks echt nicht drin? Warte mal schnell. Hast du jetzt wirklich den scheiß Command-Block kaputt gemacht, Didi? Nein, ist Redstone rausgesehen. Was hast du kaputt gemacht? Wo ist der Ja, genau. Redstone gewesen? Da, genau da, genau da. Es ist einfach zu schwierig, einfach mal kurz eine Minute zu warten. Der Rocco macht es schon die ganze Zeit vor. Also, nein, das stimmt im Fall. Drück mal den Button. Der ist da gewesen. Schau, das Redstone leuchtet, siehst du? Aber das Signal kommt nicht bis zum Command-Block. Ja, nein, das Problem ist, dass da irgendetwas anderes eingestellt war und das funktioniert jetzt nicht. Nein, ich hab dem nichts gemacht. Ich hab nur das Redstone rausgesehen. Ja, aber wenn du es unterbrichst, kann es sein, dass es noch gar nicht mehr funktioniert. Refresh. Bin ich der Einzige aus dem Nein, sind alle aus dem Ja, du bist alt. Hey, wenn machen wir wieder mal ein Bitch-Treffen. Das Bitch. Ja, ich finde eigentlich auch. Ja, wie gesagt, mit Penal beim Guido und knallen seine Freundin. Ja, welche Freundin? Also Rocco, komm, warte schnell. Ah. Also da! Ja, ich weiß, ich habe es jetzt auch richtig gemacht. Also Rocco, musst du noch einmal kommen und das Knöpfchen drücken. Mein Starter-Kit. So, meine lieben Zuschauer. Oh, ich habe Angst! Der andere ist die Straße geklaut. Ich habe einen Eisblock. Also sind wir alle ready? Ja, Keep Warte, wo Inventory sind wir noch? an. Ah, ich muss noch. Knöpfchen drücken, der Ja, ist gut. die ist Hä? unter gewesen. Hey, so eine Frage, ist Keep Inventory an? Nein, natürlich nicht. Scheiße. Also, Ich glaube, wir sind machen, viel zu wie viel, das ist nur- heißt eigentlich Map genau? Heaven Spheres, also Himmelssphäre, Ja, irgendetwas so. Kugeln irgendwie. Und was wir machen ist, das ist das Monument hier. Langweilig. Ja, du musst nicht zulassen, aber ich glaube, die, die zuschauen, wollen vielleicht wissen. Wir müssen einen Eisenblock, einen Goldblock, Lapis Lazuli, wir müssen alle möglichen Blöcke finden. Hä? Ich glaube, das geht ein Zeitchen, bis wir das haben. Gut, fangen wir an. Ich baue ein Haus. Also, wo fangen wir jetzt an? Es hat überall auf dieser Map hat's irgendwo die Blöcke und meistens hat es eine Ah, nicht mehr. Schatzkiste mit etwa 36 von denen, oder keine Ahnung wie vielen. Eine volle Kiste mit denen. Und die Idee ist, dass wir einen dann mitnehmen. Was machst du? Oh shit. Was machst du, Rocco? Keine Ahnung, ich sag am Boden. Okay. Wenn wir nicht ansuchen, oder? Wenn ich das jetzt Nein! Also. Die Map heisst Heaven Spheres, also es geht um die Kugeln, die da überall rumschweben. Wir müssen irgendwie zu denen kommen und Blöcke. Und wie kommen Ja, wir Blöcke. da dann? Wahrscheinlich müssen wir. Ah, da müssen Gib mir Holz über! Ja, Ja, voll. Also, hätte ich doch können Ich da habe am die Boden. Kiste Ja, mal. da. Mal, genau, also tun wir zuerst mal holzen. Oh nein, Da ich bin ist noch nicht in der Game Kiste, Mode. du Fotze. Was du Fotze, schau nochmal nach. Mach das nicht kaputt! Da ist eine scheiß Karte! Game Mode S wäre noch gut. Jetzt tue ich noch Set Time Day. Also, jetzt oder wollen wir uns aufarbeiten Time. zu diesen Dingen. Gib mir jetzt das Ja, Workbench wieder, du Ja. Fotze. Die Idee ist, dass wir einfach die Blöcke müssen finden und es gibt Aber wir keine, müssen da hinkommen. ja, es gibt keine Ja. Vorgabe wie und was und überhaupt. Gib das Workbench. Also, Ja, Ich habe sie nicht! Ah, ich habe sie. Wow! Gib mir die scheiß Workbench. Hä? Ich kann sie gar nicht. Nehmen wir's. Nicht Aber schlecht. ich sehe es Ich jetzt kannst schon schnell, nicht. Es gibt kannst ja schnell noch. ein Loch machen Ich hier. dachte, das ist so. Nein, es ist Map nicht so für schnell. Map, weißt du? Ja, boah, hey. Kannst schnell Oh eins. Gott. Wir brauchen mehr. Ich sehe jetzt schon, das ist tot langweilig. Da ist alles voll Kohle. Das ist echt. Wieso? Haben wir irgendwo Wasser? Keine Ahnung, frag dich nicht. Ah, Kiste! Ja, wir haben den Kübel Ja, mit Kiste. Wasser. Wow, Jackpot, Bitch! Ja, genau, das ist die Idee. Jetzt Hey, müssen wir einfach die hey, Kiste das jetzt? füllen. Hey Was hast du Dani! gefunden? Hey Dani! Hä? Hey Dani! Hey Dani! Warte, nimm sie Hey, raus, nimm sie Dani. raus, nimm sie raus! Was ist das? Warum nicht? Was ist das? Nein, nimm doch die Kohle Hinter nicht raus, dir! er hat gesagt, Hey wir Dani, müssen die hinter wieder dir! füllen. Hinter dir! Hinter dir! Ich Ja, hab da blau nimm eins. gefärbten Ja. Ton. Schau, das habe ich. Ist Erde das? abbauen. Hey Nein, Jungs, das- hat irgendjemand etwas zu essen? Und ich habe noch Nein. ein Buch bekommen. Wer Du will kommst das mal lesen? runter. Ich kann mal Dani? das bringen. Ich habe noch Wieso hast du eins das Zeug Hungerteil. bekommen? Das war in dieser Kiste gewesen. Da. Aha, Kommt, glaub, okay, ja, dann können wir den Limestone Clay mal. Was Und du ich hab vorher recht gehabt, siehst du? Ja! Was? Ich Beim anderen war es auch im Boden gewesen. Vega, schau das an. Ja, Da. Limestone Clay. Ah, Dann die hat bei mir was? eine komische Welches ist das Textur denn? gehabt. Ja, Geht schau, jetzt wie es da heisst. Wasser? kannst Hast du mir ein bisschen Erde? Light? Warte. Hast du ein bisschen Nein. Erde? Hast du ein bisschen Dreck? Das heisst blau Nein. gefärbter Ton. Hast Hast du du Stein? Blau, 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 da, wo Hast du ich etwas stehe. zu essen? Nein, ich sehe aus, wie ein scheiß Dani. Döner. Achso. Dann wäre jetzt gut. Aber ich habe mehrere von denen. Ja, Ja. die Idee ist, dass du, falls du runtergehst Ja, auf dem schau, ich Weg hab ein da bisschen hin, dass du, Oh shit, das ist mein Schuh. dass du noch einen Ersatz hast. Ja, Hast du aber- gerade alle rausgenommen? Ja, ich habe da noch vier. Ah, dann kannst du sie wegrühren. Aber wenn ja, ihr, das sind ihre. Leute, Hey, also los ich jetzt schnell weiss- zu, los jetzt schnell zu. Also wenn ihr eine Kiste, Schatzkiste findet mit etwas drin, also mit etwas, wo wir ins Monument stellen, nehmt nicht alle mit, sondern nur einen. Weil falls er runtergeht, dann werden noch verloren. Und da, die da Lava hier sollten wir vielleicht noch. Ja, zwar sollte dann auch wieder, aber gleich. Es hat doch irgendwo noch einen Kübel. Und wenn ihr irgendwo Wasser habt, das könnt ihr Oder was ja, haben wir ich da kann eigentlich einen Lavablock? Ja, ich wollte Wasser holen, aber es hat nie einen. Ah, wir könnten Was einen für Cobblestone Generator machen. Zum Anfang Farm machen, weißt Ja. du? Weil ich bin jetzt gerade am Verhungern. Hey, aber hat nicht jemand Wasser gehabt am Anfang? Ich nicht. Ja, ein Eisblock. Ein Eisblock, ja also. Eis! Oh, das. Ja, gibt er doch. Was sagen wir jetzt, wenn ich den Aussehen geplantet habe, zum Weiterbauen? Das ist auch nicht so tragisch. Da können wir schnell den Kübel holen. Wo hast du ihn? Ich kann nicht. Bei mir? Wo ist es denn? Beim Schiff bitte. Rocco, bring Wo ist Dreck der mit, Eis? ich hab Dreck mit. Wo ist der Eisblock? Bei mir! Bringen wir Dreck, dann kriegen wir den Eisblock. Autsch! Ich bin verhungern. Scheiße, warte! Nimm den Kübel schnell! Ich verhungere da drauf oben sonst. Aha. Nimm. Leroy! Ufe, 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 Rocco, ufe. Ufe. Bitte jetzt etwas zu Oh, essen. Guido. Da bist du drin. Bitte. Da oben ist ein Creeper. Oh. Wo? Wo? Wow, was? Oh nein, es Jetzt teleportiert alle zurück. Ah, Wenn man nein. stirbt, dann wird alles. Oh mein Er hat Gott. glaub für allein gemacht in dem Fall. Okay, das ist auch schön. Darf einfach Also- niemand runtergehen, das ist einfach. Ich bin runtergefallen, weil ich am Verhungern war. Aha. Ja, ich habe Ja, noch ich bin drei. am Verhungern. Ah, nein, ich habe einen Apfel. Aber, das, Ah! Gib mir... Nein, ich hab nichts! Ah, du Arsch. aber Du Arsch. Didi, was ist jetzt mit dem Eisblock? Oh, da habe ich wieder mitgenommen. Ich kick dich ab im Fall, sagt er's. Lass du mich? Didi. Hör auf! Ja, da kommt. Ah! Glaub! Zuerst Du verstehst mich? Ja, lass mich durch, ich habe noch, weißt du, Erde. Warte, ich kann auch noch ein bisschen. Ja, der Gang, aber schlag mich wieder nicht. Enten wir's! Ich höre etwas Böses. Ich sehe nichts. Hat jemand eine Fackel? Hey, ich hätte die Oh, da Ja, ist ich ein tue Loch, sie. Mann. Der andere lädt einfach ein Loch ein. Nein, du hast kein Loch. Ja, Es hat vier Fackeln am Anfang Wer ist da dort. vor mir? Didi, hör auf. Wir sind die Schlechten. Ah, schlag mich nicht! Ja, ich will ja kaputt machen, Mann. Ich bin ja gerade in einer scheiß Axt, geh mal weg! Ich bin ja dran gewesen. Nur weil du dran Wir sind jetzt so wieder alle damit, ja. Ah, Nein, ich bin noch beim Schiff. LOL! ah, warte schnell. So. Wie geht das jetzt Ah, genau nein, mit dem Eisblock? Mit dem Eisblock? Ja, ich brauche Weißt du, wie eine viele Sachen Fackel habe ich jetzt oder verloren? Du kannst Kann ihn hauen. aber dra- Nein, du kannst doch weghauen und dann geht's ein. Nein, ja, nein. Jetzt soll er anstellen! Nein, tu eine Fackel dran stellen. Ich würde auch sagen Fackeln. Nur zur Sicherheit. Mhm. Und alle Jetzt zwei. Ja, We have a nein. problem here. Ist er hinter mir, Vega? Nein, er ist da. Hallo! Hey, können wir nicht einfach machen, dass einer Slash Teleport macht? Was? Nein, das ist ja nicht lustig. Ja, Slash Teleport und Nein, ich kann sonst mal schauen, wo es die Command-Blocks sind, Nein, dass aber ich das irgendwie ist vielleicht das ja witzig. deaktivieren. Weil der Ja, werden alle stimmt, ja. punished, wenn einer stirbt. Genau. Ah, schau, es hat funktioniert. Nice. Er hat nichts essen, keine Angst. Also komm Guido, kannst du noch mal schnell schauen mit dem Cobblestone-Generator? Das ist ja so, gell? So wie ich es jetzt gemacht habe. Ah, warte, ich komme, wenn jemand stirbt. Okay. Komm zuerst schnell zu mir. Wo bist du? Oh, Nimm warte aus schnell, der warte Kiste, schnell. Ja. nimm aus der Kiste noch ein paar Tools Kannst du es- mit. Oh shit! Da wieder einer abgekehrt, oder was? Nein! Ich seh Kiste! Ja, dann holen sie Schnell, nicht. schnell, schnell! Holt sie nicht, ja, ist besser. Brauchst du mehr Dings, mehr Blöcke, Guido? Wo ist das? Ich brauche Holz. Nicht Holz. Tassen. Wo? Es ist schön, dass du Ist es so? Mach ein Loch runter! Ich bin tot. Nein! Hey, das ist so ein Lärm, ey. Hey, Dani, Hä? du musst nachher mal dort hinten schauen. Komm. Hey. Dort drinnen hat es schlimm ausgesehen. Gib mir schnell den Kübel, gib mir schnell den Kübel, Dani. Ich hab vier Clay. GG, die haben alle mitgenommen. Hast du alle mitgenommen? Perfekt. Ja, rühr schnell mir eins an. Einfach to be safe. Ja. Da. Jetzt kannst du es platzieren, welches ist es? Keine Ahnung. Wo kannst Brown Stained, dort rauf, irgendwo sollte braun Stained Clay sein. Pink, Magenta, Blue. Braune Wolle? Ey, bei mir Nein, wird da, einfach da. nichts mehr funktionieren. Ey. Ja, genau. So. Perfekt. Die anderen kann man Nein, jetzt wieder. kein Äpfel. Wir sind jetzt gleich schon vorwärts gekommen. Hey, Ja. Didi. Hä? Wow! Komm mit, ich wollte. Warte schnell. Was ist Scheiß Guido, stimmt so, oder? Rüstig. Ja, ich hab's jetzt gemacht. Was? Das Wieso? Es braucht aber nicht zwei. Nein, egal. Was schon? Das sind Didi, genau Diamanten. Ja, Sag Okay. erst. Didi, da. Du kommst jetzt mit mir, du hilfst mir jetzt. Oh. Gott. Gib. Da, da. Haben wir jemanden einen Wie Holzblock ist das? schnell? Wie hast du was das verdient? Wie ist der Plan? Ein Holz. Komm Ich auch mache hier mit. mal ein bisschen Cobblestone. Alle Das mit könnte mir eigentlich jemand kommen. anders Warte. machen, der nicht Schau, aufnimmt. da kannst du noch eine Waffe Bin ich- haben. Was? Wo? Ja, Da. ich habe noch 3,5 Herzchen. Ich Ja. will das Geld einfach. Ja, nimm die Schaufel, nimm die Schaufel. Komm. Nein. Kannst du da reinstehen und auf den Cobblestone hauen? Aber jetzt musst du einfach mal, warte schnell, bis jemand da ist, der es filmen kann. Jetzt musst du einfach mal reinfilmen den. Wer ist am Filmen? Okay. Der Vega. Ich- Dani, Warte, komm ich mal will auch noch grad schnell go umbringen, wenn wir alle gerade hier sind. Okay. Ja, ich habe Essen gebraucht. Jetzt hör mal Ja, auf. ja was? Ich bin wieder drinnen gefallen. Ich bin jetzt ja gleich am Sterben. Können wir irgendwie Ja. auch noch ein Ah, Feld jetzt weiss ich machen oder wieso. so? Wo wir Komm können schnell ein ab. Ja, das habe ich Ja, auch vorher gleich wollen. Ja. Geronimo! Bist du jetzt einfach auch gerade nochmal runtergekommen? Jemand müsste da filmen hier, scheint's. Warte mal Ja, schnell. du musst dort hinten schnell reinschauen. Holy shit, dann hat's noch im Mobs. Schau erst. Schau erst, Didi, rechts. Ey, nicht alle Dreck wegrühren. Wir Ja, brauchen nein, den ich rühre ihn nicht weg. Ich mache jetzt etwas draus. noch. Okay. Ah ja, gut, das stimmt. Das ist ein besser. Guido, lauf mal rein. Wo? Ja, da rein. Ja, ich bin noch nicht Loka, dort. kannst du schnell Warte mal. aufhören? Warte mal schnell. Kannst du hier ein bisschen mehr Steine abhauen? Da. Du bist ein schlauer Sieg. Damit wir hier Hey, rundum Dani, können, ums wir brauchen Wasser. Weiss. jemanden, der filmt hinten bei dem Haus. Okay, warte, ich kann selber einfach mal schnell schauen. Ja, das Stonebricks nehme ich mit, hä? Also, Rocco, einfach, dass man dort ein bisschen kann, Ja, nimm's mit, ja. kann eine Farm kann anfangen zu bauen. Das wär Ah, so fuck, die das Idee. F7, Aber das ist ein... Ist Kannst ein Mod. One-Hitten jetzt. Ah, fuck. Ich bin da drinnen gefangen. Ja. Guido, wenn grad, Du hast episch. Stein! Wo Hol doch ein paar Fackeln. Ich bin da drinnen. Ja, warte, Ich habe komm ein paar Fakten. Also ich habe noch einen jetzt. Du, jetzt wärst du Hat wieder er's geschafft? abgekehrt. Da ist es! Ja, Da ist eine Spinne, ja. Hallo. Spinne. ich habe noch einen Bogen. Jetzt scheint's. Kommt da nicht mehr raus jetzt? Oh shit. Ja. Hinter ist der Spinne. Mach schneller, mach schneller, mach schneller! Lass sie. Komm, was kaputt. Nice. Nehmen wir das Blöckchen mit, hä? Sie haben schon alles genommen. Wir haben schon alles genommen. Noch mehr! Jetzt haben wir sogar noch Bones. Aber warte, ich gehe jetzt ein bisschen dort farmen. Weil So, jetzt kommen wir raus. nachher kann ich dort ein bisschen String und so ja. für Bogen und alles. Dann wegspinnen. Nein, ich will nicht! Oh, so geht's auch. Guido! Ja, ich kann es One-Hitten mit dem Schwert, das ist schon cool. Okay. Ich habe eine Dingsfackel gesetzt. Dann geht's. Wieso hast du so ein gutes Schwert? Oh! Ja, das war in dieser Kiste drin gewesen. Ich weiss Ah, gar nicht, gut. woher die kommen denn? Wir müssen auslichten, wir müssen auslichten, wir müssen auslichten. Eben, das wollte ich vorher dem Guido sagen. Aber es ist Ja, irgendwie auf nicht der angekommen. Insel mit Kohle hat es Creepers. Es ist in dieser Kiste. Das ist das Wir können Baby. jetzt Bögen für alle machen. Hey, Yellow Wool das ist haben wir gerade- auch schon gehabt. Das ist ein Baby-Zombie mit auf einem Chicken geritten. Okay. What the fuck? Brandstained haben wir schon. Was brauche ich? Wo ist das Hey, denn, der was sind Weg das ist die noch nicht Bones, die da gestorben, drinnen gewesen sind? Ja, aber ich Kann ich vorher nicht ums Haar. verabschieden? Ums Haar, hey. Wer Fick killt sich dich. jetzt da? Nein! Hey. Geht doch, ey. Ah, das sind die Bones. Ich glaube, ich Classic. etwas weggeworfen. So, ihr werdet jetzt. Wow! Oh!